der Beginn der öffentlichen und offiziellen Einladung zum Islam. Ab dem 4. Jahr seines Prophetentums begann unser Prophet sallallahu alaihi wasallam, die Menschen in Mekka öffentlich und offiziell zum Islam einzuladen. Denn die Verse „So tue kund, was dir geheißen wurde, und wende dich von den Götzendienern ab“ wurden offenbart und kündigten an, dass die Zeit der geheimen Offenbarung vorbei war. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam begann seine klare Verkündung der Botschaft Allahs gemäß dem Vers: „So warne zuerst deinen engsten Verwandten.“ Aus diesem Grund bereitete er ungefähr für 40 bis 50 Personen seiner nahen Verwandtschaft ein Festmahl vor und lud sie zum Islam ein. Aber als sein Onkel Abu Lahab ihn unterbrach und sagte: „Ich habe niemanden gesehen, der seinem Stamm etwas Schlimmeres gebracht hat als du“, löste sich die versammelte Menge auf. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam, der darüber sehr traurig wurde, bereitete einige Tage später ein weiteres Treffen vor und hielt eine Rede vor ihnen. In dieser Rede erklärte er, dass Gott Allah ein einziger ist, dass Allah keinen Partner oder Gleichgesinnten hat, dass er an ihn glaubt, ihm vertraut und dass er seine Gäste niemals anlügen würde, und setzte seine Rede mit den folgenden Worten fort: „Ich bin der Gesandte Allahs, der vorrangig zu euch und allen anderen Menschen gesandt wurde. Ich schwöre bei Allah, ihr werdet sterben, wie ihr schlaft, und ihr werdet auferstehen, wie ihr vom Schlaf aufwacht. Und ihr werdet für das, was ihr tut, zur Rechenschaft gezogen werden. Ihr werdet Vergeltung erhalten für eure guten Taten und schlechten Taten. Sowohl das Paradies als auch die Hölle sind ewig. Ihr seid die Ersten, die ich warne.“ Abu Talib, der Onkel des ehrenwerten Propheten, erklärte, dass er seine Worte schön fand und dass er ihn unterstützen würde, solange er am Leben sei, aber er würde die Religion seiner Vorfahren nicht verlassen. Sein anderer Onkel Abu Lahab hingegen wiederholte erneut, er sei gegen unseren Propheten. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam beschloss, der ganzen Stadt Mekka den Islam öffentlich zu verkünden. Dann ging er mit dieser Entscheidung nach Safa-Hügel und rief denen zu, die sich dort versammelten: „O Leute des Quraisch, wenn ich euch sagen würde, dass sich hinter diesem Hügel eine feindliche Einheit befindet, würdet ihr mir glauben?“ Die Quraisch antworteten: „Ja, wir haben dich nie lügen hören.“ Auf diese Antwort sagte unser Prophet sallallahu alaihi wasallam: „So verkündige ich euch, dass ihr eine große Strafe erleiden werdet, wenn ihr nicht angemessen an Allah glaubt und ihm dient. Allah befahl mir, meinen engsten Verwandten zu warnen, sofern ihr nicht La ilaha illallah, es gibt keinen Gott außer Allah, sagt, werde ich euch weder auf dieser Welt noch im Jenseits helfen.“ Sein Onkel Abu Lahab, der zu den Zuhörern dieser Ankündigung gehörte, der die ganze Stadt Mekka zuhörte, widersetzte sich unserem Propheten sallallahu alaihi wasallam erneut mit misslichen Äußerungen und versuchte ihn daran zu hindern, sich mit den Menschen in Mekka zu treffen und über den Islam zu reden.